Herzlich willkommen zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Genau, wir sind jetzt mit dem Hurni 97 da. Er hat letztes Mal sich als Erster gemeldet, um unseren neuen Lift auszuprobieren. Also ja, als Erster, eigentlich als Zweiter. Der Erste hat nachher gesagt, er hat kein Headset. Genau. Nicht kein Minecraft. Hä? Hä? Hat er nicht gesagt, er hat kein Minecraft? Nein, aha, ja, das ist der ganz Erste gewesen. Der ganz Erste hat gesagt, er will mitmachen, hat aber kein Minecraft. Der Zweite hat gesagt, er will mitmachen, hat aber erst nachher, als ich ihn angeschrieben habe, gesagt, er hat kein Headset, und er ist jetzt in dem Fall der Dritte. Ey. Also, wenn wir es jetzt einfach mal ausprobieren am besten. Ich Ja. nehme noch schnell ein bisschen Essen mit, weil ich keine mehr habe. Und lade für das da. Aber warte noch, gell? Ich bin noch schnell in die Hühnerfarm. Oh. Dun. Dun, dun. Ja. Okay. Muss ich da nur noch rauskommen, ohne dass wieder. So. Also. Da sollte er jetzt runtergumpen. Viel Ich komme Spaß jetzt, dabei. ich komme Noch jetzt vom irgendwelche Eidgenössischen letzte Worte? Departement für Fallschutz und springe ich. Ah! Oh, Scheiße. Okay, Jetzt bin ich es auf die Seite in den funktioniert Gang reingekommen. Ich bin auf die Seite so auf in den Gang reingekommen. Warte Aha, mal. du bist in dem Gang. Dann probiere ich's mal. Ah! Schaust du mir zu? Warte, ich habe dich gerade schnell wieder hin teleportiert. Okay? Ah! Okay, also es geht manchmal. In dem Fall, oder? Also ich komme jetzt gerade so nochmal. Ja, aber jetzt kommst du ihm auf den Kopf. Nein, nein, ich triff es nicht! Also nochmal. Ich bin da. Komm nicht ab, besser. Ach, der, komm doch. Ja, bist du jetzt noch da Bin jetzt drin? unten. Also, Aha, ja, komm doch raus. Ja, wie? Ich habe keine Spitzhacke dabei. Bist du wieder da? Wo bist du? Ich? Ja? Ich bin da gerade neben dir. Wo? Ich stehe hier vor dir. Hallo. Ich sehe dich nicht. Egal. Also jetzt kann mal probieren runtergumpen. Okay, Ah, ich habe es auch nicht geschafft. Super. Jetzt hast du alles mein Zeug, oder? Ich habe gar keinen Platz mehr in meinem Inventar. Zeug nicht, das ist doch. Kann mir mal jemand mit der Spitzhacke runterkommen? Habe ich keine dabei gehabt? Ich habe kein Ding, ich habe keinen Platz im Inventar. Ich habe ja keine Lust, die ganze Zeit in dem Loch zu bleiben. Okay, ich komme nochmal runter. Vielleicht überlebe ich es ja. Aber warum hast du es überlebt und wir sterben da die ganze Zeit? Wir kommen auch irgendwie da auf den Rand immer an. Schlagen dort immer auf. Vielleicht kommt ihr auf mich drauf, der Drachen Warte vielleicht mal, liegt. haben wir noch? Mach ich halt schnell. Obwohl, macht er sich da etwas? Vielleicht bin ich auch Gott. Oh. Ja, du bist Gott, klar. Gott's Mode drin. Aha, gell, bist du in Game Mode 1? Nein, Sicher? sonst hätte ich ja kein Inventar. Okay, stimmt. Also ich komme jetzt mal normal runter. Mehr oder weniger. Aber haben wir das letzte Mal nicht irgendwie so gemacht, dass man wieder rauskommt? Nein, eben nicht scheinbar. Okay. Oh, ich glaube, ich habe gerade einen Creeper gesehen dort in einem Gang. Gang einfach nicht zu ihm hin. So, kommst du jetzt raus? Soll ich nochmal probieren runterzukumpen? Ja, probier mal. Kannst du nicht. Okay, es geht Ist jetzt immer kein noch Wasser drin gewesen, oder was? nicht. Doch, es ist immer noch. Also es ist auf jeden Fall noch verbesserungswürdig. Okay, ja. Scheinbar schaffe ich auch noch richtig. Sonst ich habe ja Wasser nicht unter dran ein Schild, dann tut sich so auch abbremsen irgendwie. Ich probiere es nochmal. Und zwar. Mit Aber wieso hast du es überlebt und wir sterben die ganze Zeit? Sehen wir jetzt, vielleicht sind wir immer auf mich draufgekommen. Okay. Jetzt noch sehr viel, jetzt noch ein paar Items da. Jetzt hast du es schon Hä? wieder geschafft. Hey, Hey. ich bin halt. Das kann doch nicht sein! Warte, ich probier's auch nochmal. Ihr müsst ganz in die Ecke gehen. Ihr dürft nicht so in der Mitte runtergumpen. Ihr müsst wirklich ganz in die Ecke gehen und nur oben dran gehen. Sonst kommt ihr in den Gang rein. Ah, das ist ein Zombie. So. Warte noch rasch, bis ich da oben bin. Ja. Hm? Du, So, okay. du. Ha! Jetzt habe ich es endlich geschafft. Ah. Okay, ich wollte es jetzt aber auch noch schaffen. Aber es ist irgendwie mega unsicher. Ich meine, wenn wir nachher. Wenn du kommst, Okay, jetzt schaffe ich es auch. siehst Aber weißt du nur die. Wenn wir nachher da einfach so schnell runterwollen und dann sterben wir einfach, oder? Es ist ja nicht so schwer. Ihr sind auch immer falsch runtergekommen. Ja, schon klar, aber ich meine, wenn du mal aus Versehen falsch bist, dann bist du einfach gerade tot, oder? Sonst machen wir es einfach, tun wir schnell die Löcher auf der Seite zu. Welche Löcher? Ja, die Gänge, wo ihr immer drin gehabt sind. Ja, ich habe gerade Cobblestone, das ist so. So Ich kann. Ja, nein, wir sind ja immer da, reingehauen schon, aber wir sind nachher dort unten verreckt. Sind ihr auf mich drauf gehabt vielleicht? Ich weiß auch nicht. Vielleicht müssen wir einfach das Wasser noch grösser machen, weißt Kann Dass wir jemand jetzt da zum den Klotz, Beispiel- den ich falsch abgebaut habe? Du? Warte, ich Schnell probier wieder mal schnell anbauen. etwas. Oh, jetzt da unten wieder Bedrock, nicht, oder? Vielleicht müssen wir die Schaufel wieder vorholen. Ja, musst glaub Ah, ja, deine genau, Schaufel wieder die vorholen. magische Schaufel. Oh, hast du meinen Wasserkübel? Ja, hier. Aber irgendjemand, ich kann nicht runterkommen, wenn niemand den Cobblestone geht wegnehmen. Was ist jetzt wieder los? Kann jemand den Cobblestone gehen wegnehmen? Seit wann? Hey, nein. Was? Ich gehe einfach und die tu mal mit der Hand kaputt machen. Was haben wir da unten noch gemacht? Irgendwie ist unsere Kann Welt ein jemand bisschen den Cobblestone kaputt. gehen wegnehmen, der einen Wieder an. Spitzhacke hat? Was für ein Ich Cobblestone? jetzt einfach jetzt halt keine Spitzhacke. Ist fort. Ist er weg? Ja. Ich komme! Siehst du, ich schaff das immer. Was haben wir für ein Problem? Gut, wenn man da jetzt hier drauf kommt, hier auf den Bedrock, dann geht man kaputt. Ja, wir sollten sich auch nicht bewegen in dem Ding rein. Ja, schon, aber kann man ja nicht gross vermeiden. Ich mache jetzt da gleich noch das Zeug schnell. Okay, so jetzt müsste es eigentlich gehen, außer dass wir da auf den Bedrock drauf geht. Und ich bin ziemlich sicher, dass eins zu wenig wäre. Nimmst du mal deine Schaufel für oder so? Aha, da die meine magische Schaufel. Ja. Nein! Was? Ah, Wollte ich F1-Modus rein tun? Habe ich es nicht geändert? Hm? Ah, ich bin schon geändert. Also, nicht passiert. Was Es hat noch einen geändert? zweiten, da ist auch noch einer. Je, okay. Jetzt ist Also. gut. Es ist. Wo bist du jetzt hin? Ich bin irgendwie so gelaufen und jetzt ist überall um mich herum ein roter Stein. Warum gehst du in die Hölle? Ich komme jetzt sicher nicht zu dir. Es tut auch jetzt ziemlich ruckeln da unten. Ich weiss noch, wo wir letztes Mal dort drin gewesen sind. Ah, Nur die ganze Zeit am Verrecken. So, okay, ja, wir sind erst bei 10 Minuten. Erst. Aber ich finde es jetzt irgendwie nicht so schlau von dir, dass du in die Hölle gegangen bist. Bin auf dem Zurückweg. Aha, okay. Aber es ruckelt gerade ziemlich. Ja, jetzt müssen wir da auf dich warten. Weißt du was, gehen wir mal rauf. Aha, oder nein, wir könnten da mal ein bisschen. Ah, Die bösen Creeper. Wenn uns mal einer da explodiert. Vielleicht müssen wir irgendwie so Steinschwerter so machen. Dann würden sie so auch, also sowieso beim ersten Hieb sterben. Hier sind sie ja beim ersten und beim zweiten. Ja, meistens aber schon beim ersten. Also ist eigentlich nicht so ein Problem. Wieder zurück. Ich frage mich, wieso ich die ganze Zeit da auf Tab drücke. Ich gebe einfach zu viel MW. Okay, der hat jetzt drei gebraucht. Ich gehe mal raus, würde ich sagen, und komme nochmal neu rein. Wieso? Weil es bei mir so ruckelt. Ja. Ich sehe dich ja. Ja, aber ich kann dich nicht. Und es tut irgendwie Klotz für Klotz die Welt laden. Klotz So. für Klotz. Okay, jetzt. Siehst du mich? Ich bin So genau ruckelt. vor dir. Hallo? Also Jetzt jetzt bin ich hinter geht's. dir. Oder auch nicht. Jetzt Ich tu's haben mal, wir viel Luft. ich tu's mal ganz zu. Ah, Gönnt ihr sonst schon mal rauf. Ich komme nach. Jetzt laggt es für mich auch gerade ein bisschen. Es hat doch jetzt viel. Mir kann es nicht flüssiger laufen. Oh, Und da! Oh, genau das habe ich gemeint. Oh. Okay. Also Der hat sich wieder mal umgebracht. Creeper hilft beim Renovieren. Also ich hätte noch ein bisschen Glas dabei. Jetzt ruckelt es mir auch gut. Nicht schlecht. So, er ist zurück. Glaub, langsam. Mal. Eventuell. Oder auch Okay. nicht. Oh. Das ist jetzt knapp gewesen. Hast du noch genug so Zeugs? Nein, Zäune habe ich keine mehr, nur noch zwei Sticks und Holz. Hätte ich viel. So ja, die Workbench aus Stickies und Zäune machen. Ah, warte, ich habe noch zwei Zäune. Es ist eigentlich nicht. Warte mal. Aha, da oben sind die weg. Ich tue jetzt schnell Cobblestone hin. Da auch. So, jetzt kommen sie schon mal nicht mehr raus. Ja, Außer die Spinnen, aber von denen hat es ja irgendwie sowieso keine. genau. Ja. Und es laggt mir gerade auch brutal, ey. So, ich bin wieder zurück. Es ist Bei ja mir gleich gerade eine lagt's Spinne runtergefallen. Ja. Okay, jetzt haben wir das wieder so halb geflickt. Genau. Surprise! Ich drücke schon Aha. die ganze Zeit drauf. Was, Surprise? Hast du noch Zeugs dabei? Hack. Ich habe nur Holz dabei. Ich hab's doch gar noch nicht eingestellt, ich habe nicht noch nicht gerne weggegeben. Nein, Was schnurrst du? Ah, so, jetzt stimmt's. Wo ist eigentlich der Creeper, wo explodiert ist? Der Ja, ist nicht der mehr ist da, dann weil er ist logischerweise nicht mehr explodiert. da, oder? Also wenn ein Creeper explodiert, dann ist er am Ich Schluss hätte den weg, eigentlich weißt abgeschlagen. Und noch hier kann. Siehst du den Creeper? Er hat einen ganz roten Kopf. Ah! Verbunkern mich da unten. PvP-Match. PvP. Er soll Nein. nur runterkommen, der blöde Creeper. Ah. Triffst du eh nicht. Hallo. Aua. Aua. Nein. Ey, Aha, ich laufe amok. Amok, okay. Weißt du was, wir haben da noch 14 Diamanten, sollte ich mir schnell ein Schwert machen? Okay, nein, das wäre irgendwie eine Verschwendung. Ich nehme Eisen, das langt auch. Kaum biegt, da wird schon am Ack gelaufen. Oh. Du ein schlechtes Omen verbreiten. So, jetzt aber. Ich camp gerade in der Ecke, dass ihr mich nicht seht. Okay, jetzt. Schaffe ich's echt? Bitte. Okay. Wo bist du am Ha. Campen? So. Das ist gerade ein bisschen blöd da unten, man sieht ja nichts. Aber ich sehe deinen Namen. Ah! Okay, warte. Und der andere ist der Dritte Weltkrieg, oder? Der Dritte Ja. Weltkrieg, ja, dann von uns zwei, oder? Mhm. Bam! Nein! 15 Level weg. 15 Level. Schon noch blöd, hä? Komm mit. Aha, oh, Warte mal. Okay. Entente machen gegen Mittelmacht. Was ist das jetzt gewesen? Französisch? Nein, Ist das sind die zwei Bündnissysteme vom Ersten Weltkrieg. Aha. Hey, hast du nicht aufgepasst? Ah, da ist noch ein Creeper, da ist noch ein Creeper nebendran. Also. Wolltest du mich jetzt ernsthaft mit einer Fackel abschlagen? Ja. Also ich muss ja sagen, ich werde hier sehr sportlich sehr gefördert. Ja, sportlich gefördert werden wir ja. Ich sammle das. Oh, da liegt ja mega viel Zeug. Ich glaube, das sollte auch noch schnell. Jetzt bist du auch verreckt. Ja. Aber komm noch schnell da runter, du, da liegt noch Haufen Zeug rum, die nicht verschwinden. Oh, ich habe jetzt gerade auf Ding auf iMessage nicht vergessen, gell? Heute 13:30 Let's Play. Ah, ja. Das ist erst jetzt gesehen. Ah. Warte. Und die Folge wäre übrigens vorbei. Okay. Du killst mich sowieso nicht, ich habe ein Schwert, das weißt du. Hast du das Zeug da unten geholt? Nein, Dann hol's noch schnell. ich habe Angst Ah, ich gehabt von könnte dir. vielleicht das Dings wieder ausschalten. Wo bist du jetzt? Oh, Wo sollte noch Zeug sein? Eben. Ey, ich kann's. Unten dran, unter dem Monsterfall. Aha, dort. Okay, ich hol's schnell. Das war der gewesen. Das war Lava gewesen, dort hinten. Ja, Lava war es gewesen, genau. Oh. Ein böse Creeper. Es hat schon wieder gezischt. Aber, okay, wir machen jetzt mal fertig, ist gut. Warte schnell, warte schnell. Hast du das Zeug immer noch nicht geholt? Doch, wo bist du? Da unten. Dort unten liegt immer noch Zeug. Wo? Zeig mal, wo? Dort unten. Achtung, Creeper. Wo? Da, unten. Da. Was? Schon wieder. Ernsthaft. Das ist das letzte Mal schon gemacht. Déjà-vu. Ja. Nein. Oh. Okay, warte. Ich habe einen. Hast du noch Glas dabei? Komm jetzt nicht auf eine blöde Idee. Ich sag's dir. Es ist gefallen. Irgendwie hab ich jetzt Angst. Wow! Hey! Ich sag's dir, ich grab mich jetzt irgendwo. Nein, nein! Bist du irgendwie völlig blöd? Hör auf mit dem Scheiß! Du machst unsere ganze Welt kaputt. Okay, dann darfst du aber nicht mehr schlagen. Okay. Hey, ja, das muss ich wiederholen, sonst ist unser Lavafluss nicht mehr Ja, schön. und. Weißt du was? Das flicken wir nächstes Mal, ist gut, wir machen jetzt fertig. Also, Okay, tschüss. Tschüss. Tschüss.